Will ich sie essen? Hallo! Boah! Ah, mit dem dicken Po sitzt du da. Es ist zu dunkel. Hallo Schimmi! Ihr seid wieder zu Hause. Ich bringe euch gleich Erbsenklappen. Miggi! Miggi hat Schiss, sie kommt nicht mehr raus. Die hat am meisten Schiss gehabt. Bei Mümpfen. Miggi Bärchen, komm mal hier meine Pantschirchen. Komm ich nicht? Miggi Bärchen, komm mal hier. Miggi Bärchen, komm mal hier. Miggi Bärchen, komm mal hier. Da ist sie. Kleine Schiss. Miggi Bärchen, komm mal hier. Miggi Bärchen, komm mal hier. Alles gut. Meine Süße. Meine Hübschen. So, weg ist sie. Nachdem warte. ? ? ?